Hallo, ich bin der Ralf von Joddeland. Herzlich willkommen heute hier in unserer Jodde. Heute haben wir eigentlich nur eine Kleinigkeit vor, was wir euch zeigen möchte. Was machen wir heute? Bananenschokolade. Banane mit Schokolade überschmolzen. Das heißt, wir haben hier einfach ein paar Bananen, wir haben eine Tafel Schokolade und machen uns jetzt ein leckeres Dessert daraus. Dazu werden die Banane einfach in der Mitte aufgeschnitten, ein bisschen tiefer, und dann Schokoladestücke reingedrückt, und dann kommt das Ganze an die Glut dran. So, die Banane ist dann fertig, wenn sie außen schön Farbe gekriegt hat und die Schokolade aber auch dann langsam schmilzt. Die muss auch schön weich sein. Und dann kann man sie essen. Ja. Und manche wird lecker? Ja. Ja, das glaube ich auch. Dann testen wir mal, oder? Wie die schmeckt. Ah, die ist schön weich, guck mal. Die ist schön weich. Lecker. Super lecker, hm? So, ihr habt gesehen, die gebackene Banane ist ein super einfaches Rezept, was am Lagerfeuer mit ganz einfachen Hilfsmitteln geht. Ihr braucht im Grunde Banane, ihr braucht Schokolade, ihr braucht ein Feuer, was schon ein bisschen Glut hat. Also es sollte nicht direkt in die Flamme liegen, die Banane, sondern einfach schön in der Glut, und lieber mit ein bisschen Geduld. Umso besser, umso weicher wäre die Banane. Ja. Probiert es einfach aus. Das Rezept ist übrigens auch in der Wilde Küche, dem Kochbuch, wo einige leckere Sachen drin sind. Könnt ihr reinschauen. Kriegt ihr noch mehr Anregungen. Bis dahin freut es uns immer wieder, wenn ihr zuschaut, wenn ihr unseren Kanal abonniert und uns einfach immer wieder beim Kochen zuschaut oder bei anderen Dingen, die vielleicht interessant sind für euch. Bis dahin sagen wir Tschüss. Eure Lilly von Joddeland. Und euer Ralf von Joddeland sage Tschüss. Dankeschön fürs Zuschauen. Bis bald mal wieder. Tschüss. Tschüss. Und dann essen wir die Banane noch hier. Mit einer schönen Hand.